Das CH. Das C ist ein großer Hängesessel, der an der Decke hängt. Und das H ist ein Stuhl. Darauf schläft der Clown. Der schnarcht im Takt das CH. Damit ihr wisst, ob man oder spricht, schaut ihr auf den Selbstlaut vor dem CH. Dabei hilft euch die Mundform der Selbstlaute. I, E, A, O, U. Bei I und E habt ihr einen breiten Mund und bei A, O, U einen runden Mund. Bei den breiten Selbstlauten wie I und E wird es gesprochen wie Licht. Also Sch. Beispiel Licht, Pech und Fichte. Bei den runden Selbstlauten A, O, U wird es gesprochen wie 8. Also zum Beispiel Fach, Buch und Loch. Aber es gibt eine Ausnahme. Den Fuchsschwanz. Wenn ihr diesen hinter dem CH seht, wird das X gesprochen. Beispielsweise der Fuchs, der Dachs, das Wachs. Also